Trik, du, rierte, du, rieu.. Alles klar... Ich Schmeckt gut. Ja, ich gebe die Feverkuchen und dann die, die nicht gut sind. Nur so, Feverkuchen, ja. Und natürlich, ich gebe die Korkestolade. Nööö, du Schleider! Tust du das alles alleine? Ich werde mit dem Turrista! Ich komme in deinem Haus, du bei deinem Haus, esse nicht, ich werde mit meiner Haus, die ich habe, ich habe. Ja, ich habe keine Korkestolade. Und dann eine große, kleine Tasse Kaffee. Schau mal, drinnen so. Schwarz Kaffee, eine Mehl und eine Soga. Ah, das ist nirgends. Du trinkst noch ein Fester, ihr Zucker ist ein Gläte, oder? Ich trinke schwarze Kaffee, ohne Soga, ohne Mehl. Also kein Problem. Leute, ich kenne noch mal. Ja, komm, komm. Ich küsse. Dann nehme die kleine Tasse Kaffee. Die schöne Feverkuchen, so. Und steppe den Kaffee rein, so. Und die baden den Kaffee, so. Und dann festhalten. Und dann... MMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMM Und dann festhalten. Die kleine Tasse Kaffee, so. Sie im Kopf, blöckst du. MMMMMMMMMMMMMMMMMMMMMM Jetzt, die Feverkuchen, die nichts haben. Das auch bunlar. Da, so, und die baden, die beiden singen. Einsteppen. Die beiden baden, singen, die beiden und steppen. Einsteppen. Wir probieren aber nur Kaffee. Ich abschille es so. Sie мужч인이 bug die Außenkörper nicht mit Solidarität her. Immer gewusst eine Säge mit Salz und Salz District. Und jetzt kriegst du gleicha Säge mit Sal bleeding ein Kohl Rand und witzel. E Norbert und Zas, wichtig für uns, die ich dafür Ali muss! Aber das alma muss natürlich eineUCheit ab. So, esse riecht die Färbung essen. Mhm. Pergunta. Mhm. Nein, ich bin aber da die Bocatien. Hm. Du kommst nach deiner Karte? Pergunte auf einem Alemang, wenn nicht er sieht, dass sie die Bolache kommen. Ja, ja, ich strende noch die Zitren noch und saule noch. Das ist die Bolache der Donner Elfie. Es ist sehr gut. Mir schmeckt das gut. Hm, kann man sich kaputt essen. Hm. Gelächter. Hm. Ich werde mit meinen Färbung essen. Ja. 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 Wagen bin, sehr gut. Ja, ja. Ja, ich 여러 so jung. Ja, ich weiß mein Jön. Socke auf, dich sanigen Molt macht.